Wer findet sich selber am hübschesten? Wer trinkt am meisten Alkohol? Hast du jemanden aus der Familie mal bei sexuellen Aktivitäten verwütscht? Hoi Nati Fans, ich bin der Cedric, der Bruder von der Nati, und bin bald 20. Hallo, ich bin die Schwester von der Nati und ich bin 17. Hallo, ich bin Nati und ich bin 21. Hallo, ich bin die Mami von der Natalie. Hallo, ich bin der Vater von der Nati Style. Woo! Wubi! Wer hat den schlimmsten Kleidungsstil? Der Schlimmste? Der Papi. Entweder halt meine Mama oder mein Dad. Weil er irgendwie, ich glaube, er nimmt einfach irgendetwas, was ihm gerade gefällt. Das Ding ist, bei allen ist so fancy, ausser wenn ich sage, der Papi. Der geht am Padre. RIP. Ich glaube, das ist der Cedric. Der Papi hat immer einen schlechten Style, aber es ist mehr so, alle anderen haben einen besseren, I guess. Er geht ins Brockenhaus und ja, nimmt sich dort irgendein Kleid vom Kleiderbügel. Hätte ich fast Ständer gesagt. Ich glaube. Das ist jetzt nicht frontig gemeint, aber sie legen halt obviously manchmal Sachen an, die ich jetzt persönlich nicht würde anziehen. Also ich gebe mir schon auch Mühe, aber nicht so extrem Mühe wie die anderen. Aber das ist ja voll okay, weil sie sind 30 Jahre älter als ich. Wer kann am schlechtesten verlieren? Am schlechtesten verlieren ist, glaube ich, meine Frau. Ich glaube, der Papi. Ich glaube auch der Papi. Ja, da gibt es ganz eine lustige Geschichte. Wir haben Ping-Pong gespielt, da habe ich eigentlich immer verloren. Das stimmt, ich habe immer verloren. Da habe ich sie in den Swimmingpool hineingerührt. Ich glaube mittlerweile meine Mom. Die Mutter vielleicht. Die Mutter, sagen wir die Mutter. Weil sie ist eigentlich auch immer die, die so gewinnt. Aber sie tut immer wirklich schlecht verlieren. Sie tut wirklich nicht gerne verlieren. Wer trinkt am meisten Alkohol? Ich sage immer der Papi, aber es ist doch einfach so. Wenn ich als Erstes gedacht hätte, wahrscheinlich ich. Also ich würde sagen, in der Primetime war sicher die Nati gewesen. Momentan sauft weder ich noch die Nati easy viel, darum würde ich sagen Joel. Joel sicher nicht. Ich glaube, der Sedi heimlich. Ich weiss nicht mal, ob meine Geschwister überhaupt Alk trinken. Ich habe sie noch nie besoffen erlebt, glaube. Aber ich bin nicht sicher. Wobei, also ich glaube, Natalie geht auch noch ziemlich viel ein bisschen gügeln. Ja, ich glaube, ich trinke öppe die ein Gläschen Wein oder vielleicht auch ein Fläschchen Bier. Ich denke auch der Papi. Mein Dad oder meine Eltern? Ich würde sagen, ich trinke doch am meisten von der Familie. Der Papi, der trinkt natürlich viel Bier, aber er kann sich gut über Wasser halten. Und als Zweites würde ich jetzt Nati nehmen. Ausser wenn Natalie ein Video macht und muss Glühwein trinken. Das ist, glaub, ganz schlimm. Das geht, glaub, gar nicht. Wer hat das grösste Glow-Up gehabt? Uff. Was ist schon wieder Glow-Up? Ich glaube, ich. Ich bin wirklich sehr, sehr ein hässlicher Teenager gewesen. Joel. Frag mal Joel, fix. Ich glaube, der Sedi. Ich glaube im Fall, ich würde sogar sagen, mein Bruder. Weil der Sedi hat sich recht verändert und hat so seinen eigenen Style entdeckt. Ich meine, vor so 4 Jahren hat er mich mal gefragt, jo, was ist gerade im Trend, was kann ich anziehen? Ich meine, wir sind zusammen in H&M shoppen. Ich habe gerade heute Fotos angeschaut mit der Joel. Es ist einfach immer traurig gewesen, um die anzuschauen. Darum habe ich das Gefühl, mal. Am meisten habe ich den Sprung gemacht, Glow-Up zwischen 19 und 20. Ich glaube Joel. Oder ich. Joel legt sehr viel Wert auf ihr Äußere. Ich habe auch meinen eigenen Style entdeckt. Sie verbringt auch am meisten Zeit, glaub, vor dem Spiegel. Und Nati hat auch schon immer recht gewusst, was sie für einen Style hat. Das sieht man an diesen vielen Handyabdrücken auf dem Spiegel und an den Überresten, die am Boden und auf dem Lavabo liegen. Absolut Joel. Wer hat am meisten Humor? Ich. Nächste Frage. Der Papi ist sicher der, der am meisten Sprüche macht. Es kommt darauf an, welche Art von Humor. So schwarzer Humor hat jetzt eher der Papi. Habe ich das echt? Ja, er hat wirklich den besten Humor. Ich glaube, ich brauche ihn auch sehr oft in meinen YouTube-Videos für das. Der andere Humor, der normale Humor, hat jetzt, glaube ich, eher die Nati. Sie macht ja eher die lustigen Videos und so. Ich glaube, Natalie. Da würde ich sagen, ich glaube schon Natalie. Wer ist das Opfer von der Familie? Der Papi wahrscheinlich. Oh, ganz klar der Papi. Vielleicht ich. Ich glaube schon der Papi. Ja, ich weiss nicht. Es könnte ich sein sogar. Ich könnte das Opfer sein. Er ist eben auch so ein gutes Opfer. Weil ich die Jüngste bin und ich glaube am wenigsten weiss. Weil so bei den meisten Gesprächen bin ich halt eher so ein bisschen am Rande. Die meisten Witze werden eigentlich über ihn gemacht. Vor allem, wenn er muss ein Nashorn zeichnen muss. Das kann er gar nicht. Das ist ganz schlimm. Aber was ich denke, ist so früher im Europapark und so Scheiß, ist immer er der gewesen, der hat allein sitzen. Mir spielt das auch nicht so eine Rolle. Ich bin ganz Opfer. Wer findet sich selber am hübschesten? Joel. Ja, das ist, glaub ich, auch Joel, ja. Ich denke auch ich. Aber sie hat auch ein Recht dazu, weil, ja, ich meine, wenn sie ihre Haare gelitten hat und die neuesten Kleider gekauft hat und mit ihrem Bauchpiercing vor dem Spiegel steht, sieht auch wirklich gut aus, muss ich sagen. Aber ich glaube, jeder fühlt sich in unserer Familie gut und wohl in ihrem Körper. Aber bei meinem Bruder habe ich actually keinen Plan. Ich habe keine Ahnung, findet er sich hübsch oder hat er auch Insecurities? Vielleicht Nati, ich weiß nicht. Ja, sagen wir die Nati. Nein, ich glaube, er findet sich schon ganz geil. Er ist auch geil! Nein, was? Hast du jemanden aus der Familie mal bei sexuellen Aktivitäten verwütscht? Nein. Oh. Nein. Nein, actually nicht. Nein, zum Glück nicht. Der Lino, den habe ich mal verwütscht, schon mit dem Gaschi. Nicht aktiv, aber ich habe auch schon Sachen vermutet, aber ich bin mir nicht sicher, ob das wirklich passiert ist dort. Ich glaube nicht. Ich glaube nicht. Wer wird am schnellsten sauer? Joel wahrscheinlich nicht. Ich glaube, meine Schwester, sie ist sehr schnell reizbar. Joel, ich glaube, der braucht sehr wenig, dass man sich kann provozieren. Ich glaube, ich. Auf jeden Fall. Zwar auch nicht mehr so. In den Teenager ist sie fett mad geworden, mega schnell. Aber jetzt ist es alt. Aber wahrscheinlich Joel, ja. Ich bin irgendwie mega emotional oder sensibel und wenn mich jemand irgendwie anfickt, dann bin ich richtig schnell sauer. Also ich finde, der Sedi, wenn er am Gamen ist, da hört man schon grausam, wie der kann rumbägen. Das hört man wirklich fast bis auf Genf, aber wenn der am Schreien ist, weil es irgendetwas nicht gestummen hat, also das ist schon ein bisschen, muss man manchmal schon ein bisschen klopfen und sagen, jetzt ist aber jemand fertig da, oder? Ja, das war. Danke fürs Video schauen, meine Damen und Herren. Liket das Video. Vergessen nicht, sie zu abonnieren. Schreibt in die Kommentare, ob ihr noch mehr Familienvideos wollt. Und mein Standardspruch, Glocken aktivieren, Bing Bang. Tschüss! Ciao zusammen. Tschüss! Tschüss! Jetzt machst du den Moonwalk. Das ist nicht der Moonwalk. Es wäre auch schön, wenn ich würde etwas ins Kommentar schreiben, weil ich tue das auch gerne lesen. Ich finde es immer mega spannend, was für Kommentare das hat. Also einfach bitte für mich schreiben, dann komme ich. Ich würde mich mega freuen.